Auf und davon. Maxi machte einen Spaziergang mit Tina durch den Wald. Er freute sich über die vielen verschiedenen Pflanzen und Bäume, die Tina ihm zeigte. Tina erklärte ihm, wie die Bäume so hoch wachsen konnten und zeigte auf die bunten Blumen, die überall blühten. Maxi sprang fröhlich umher und schnupperte an den Blättern und Blumen. Auf einer besonders schönen Blume entdeckte Maxi einen Schmetterling. Der Schmetterling hatte leuchtend blaue und orange Flügel und saß still auf der Blume. Neugierig schnupperte Maxi an dem Schmetterling, aber dieser flog plötzlich davon. Maxi war so fasziniert, dass er sofort hinterherlief. Tina rief nach Maxi, doch er hörte sie nicht. Er war so begeistert von dem Schmetterling, dass er alles um sich herum vergaß. Maxi jagte dem Schmetterling weiter hinterher, ohne auf Tinas Rufe zu achten. Der Schmetterling flatterte durch den Wald und Maxi versuchte, Schritt zu halten. Er sprang über kleine Büsche und duckte sich unter tief hängenden Ästen hindurch. Der Schmetterling flog höher und Maxi sprang, um ihn zu erreichen, aber vergeblich. Nach einer Weile landete der Schmetterling plötzlich auf Maxis Nase. Maxi hielt inne und schnupperte noch einmal, doch dann löste sich der Schmetterling in Luft auf. Verwundert fragte sich Maxi, wo der Schmetterling wohl hin sein mag. Da merkte er, dass er ganz alleine war und Tina nicht mehr sehen konnte. Er bekam Angst und begann, verzweifelt durch den Wald zu laufen. »Hilfe, ich habe Tina verloren«, dachte er sich. Er rannte durch den Wald und suchte nach einem Hinweis auf Tina. »Wo bist du, Tina?« rief Maxi, aber es war keine Antwort zu hören. Alles um ihn herum sah gleich aus und Maxi fühlte sich kleiner und kleiner. Der Wald war plötzlich viel größer und unheimlicher als vorher. Gerade als er die Hoffnung aufgeben wollte, wachte Maxi plötzlich auf. Er lag auf dem Teppich im Wohnzimmer. »Puh, das war nur ein Traum«, seufzte Maxi erleichtert. Tina kam ins Wohnzimmer und Maxi sprang ihr freudig entgegen. Er leckte ihr übers Gesicht und dachte, »Zum Glück bist du hier.« Tina lächelte und fragte, »Na, hast du Lust auf einen Ausflug?« Maxi wedelte begeistert mit dem Schwanz und Tina legte ihm die Leine an. Zusammen machten sie sich auf den Weg in die Natur. Der Weg führte sie wieder in den Wald, wo Tina Maxi einst unter einer Brücke gefunden hatte. Maxi erinnerte sich noch gut daran und war froh, dass Tina ihn damals gerettet hatte. Sie war so liebevoll und kümmerte sich immer gut um ihn. Hinter dem Wald lag eine große Wiese, die in der Sonne leuchtete. Tina entschied, Maxi die Leine abzunehmen, damit er herumtoben konnte. »Lauf nicht zu weit weg«, rief sie ihm nach. Maxi schnüffelte neugierig an den vielen Blumensaft, die alle unterschiedlich dufteten. Plötzlich hörte er ein lautes Galoppieren am Rande der Wiese. Neugierig lief er in die Richtung, aus der das Geräusch kam. Maxi sah in der Ferne ein großes Tier, das er noch nie zuvor gesehen hatte. Es hatte Hufe und ein großes Geweih auf dem Kopf. Maxi wollte es näher betrachten und lief weiter darauf zu. Das Tier bemerkte Maxi und galoppierte erschrocken in den Wald zurück. Maxi versuchte ihm zu folgen, aber er war viel langsamer. Bald verlor er das Tier aus den Augen und merkte, dass er sich verlaufen hatte. Maxi erinnerte sich an seinen Traum und bekam noch mehr Angst. »Nun ist es mir wirklich passiert«, dachte er. Er fand einen alten Weg im Wald und hoffte, dass dieser ihn zurück zu Tina führen würde. Am Ende des Weges entdeckte Maxi ein altes Haus aus großen Steinen. Es hatte einen kleinen Schornstein auf dem Dach, aus dem Rauch aufstieg. Maxi näherte sich vorsichtig dem Haus und robbte sich auf dem Bauch an eines der Fenster heran. Maxi robbte näher an das Fenster heran, als er plötzlich ein tiefes Bellen hörte. Ein großer alter Hund mit grauem Fell und scharfen Augen stand vor ihm. »Was machst du hier?« fragte der Hund mit einer strengen Stimme. Maxi erzählte dem alten Hund, dass er einem großen Tier mit Hufen und einem Geweih hinterhergerannt sei, als dieses in den Wald galoppierte. Der alte Hund nickte verständnisvoll. »Das war ein Hirsch«, sagte er. »Hirsche sind groß, haben ein Geweih und mögen es nicht, wenn Hunde sich ihnen nähern. Das wusstest du wohl nicht.« Maxi schüttelte den Kopf und erzählte, dass er sich bei der Jagd nach dem Hirsch verlaufen hatte und nun sein Frauchen Tina nicht mehr finden konnte. Der alte Hund, der sich als Benno vorstellte, erklärte Maxi, dass ein schlauer Hund immer darauf achten müsse, sich nie zu weit von seinem Besitzer zu entfernen, besonders wenn er von der Leine gelassen wird. »Wie weit ist denn zu weit?« fragte Maxi. Benno erklärte, dass man nicht so weit weggehen sollte, dass man das Rufen seines Besitzers nicht mehr hören kann.
Da erinnerte sich Maxi, dass Tina nach ihm gerufen hatte, aber er unbedingt dem Hirsch hinterherjagen wollte. Maxi verstand nun, dass dies ein Fehler war. Benno fragte Maxi, wo er Tina zuletzt gesehen hatte. Maxi beschrieb die Wiese, auf der er die vielen verschiedenen Blumen beschnuppert hatte. Benno, der schon lange in dieser Gegend lebte und jeden Grashalm kannte, wusste sofort, welche Wiese Maxi meinte. »Keine Sorge, Maxi, ich bringe dich zur Wiese. Dort werden wir Tina bestimmt wiederfinden.« Benno und Maxi machten sich auf den Weg durch den Wald und nach kurzer Zeit kamen sie an der Wiese an, die immer noch so schön nach Blumen roch. Dort entdeckte Maxi Tina, die auf einer Bank saß und weinte. Neben ihr stand Oberwachmeister Lupi, den Tina bereits gerufen hatte, um ihr bei der Suche nach Maxi zu helfen. Oberwachmeister Lupi hatte ein Fernglas in der Hand und hielt nach Maxi Ausschau. Mit einer Trillerpfeife pfiff er lautstark über die Wiese. Maxi bedankte sich bei Benno und rannte so schnell er konnte auf Tina zu. Als Tina Maxi erblickte, war sie ganz erleichtert. Sie nahm Maxi fest in den Arm und wischte sich die Tränen aus den Augen. Sie hatte große Angst gehabt, Maxi zu verlieren und war nun heilfroh, ihren geliebten kleinen Hund wiederzuhaben. Maxi war auch erleichtert und wedelte vor Freude mit dem Schwanz. Oberwachmeister Lupi lachte laut und sagte, »Na, da hat der kleine Abenteurer wohl wieder alleine den Weg zurückgefunden.« Wenn Lupi nur wüsste, dass Maxi ohne die Hilfe des alten Benno wohl immer noch nach Tina suchen würde. Tina nahm Maxi an die Leine und sie gingen erleichtert nach Hause. Auf dem Weg nach Hause dachte Maxi über das nach, was Benno ihm gesagt hatte. Er wusste jetzt, dass es wichtig ist, immer in der Nähe von Tina zu bleiben und auf ihre Rufe zu hören. Moral der Geschichte: Maxi lernte, dass es wichtig ist, immer in der Nähe seiner Besitzer zu bleiben und auf ihre Rufe zu hören. Es ist aufregend, Abenteuer zu erleben, aber man muss auch darauf achten, nicht verloren zu gehen. Manchmal ist es besser, auf seine Freunde zu hören, besonders wenn sie mehr Erfahrung haben.